Seht ihr uns überhaupt? Ist nicht recht heute. Siehst du sie überhaupt? Hallo zusammen, es ist Rilo mit Debbie! Bojan, Gotte. Und wir spielen heute das Stadt, Land, Fluss. Fangen wir gerade an. Kategorien sind Berühmtheiten, Clickbait-Titel, Land, Filmtitel, Tier und Ausreden. Es gibt drei Punkte für ein Wort, das man allein hat, und einen Punkt für, wenn man das gleiche hat. Komm, fangen wir an. Also A, Stopp. E. Stopp! Stopp! Fang mal an da. Also, Hast du Stopp gesagt? Berühmtheiten haben wir Emma Watson. Wir nicht. Und bei Clickbait haben wir, er hat das Auto geschrottet. Wir haben Essen bringt Orangen. Das ist ein Insider. Bei Land haben wir Estland. Haben wir auch. Haben wir auch. Und bei Filmtitel haben wir Eva und Adam. Wir haben E.T. Okay, du, Eva und Adam sind nicht. Also Tiere haben wir Esel. Mit Elefant. Elefant. Okay. Und bei Ausreden haben wir ekelerregendes Durchfall. A. Stopp. P. Stopp! Katsching! Ja komm, erzähl jetzt! Okay. Okay. Also berühmt haben wir Peter Parker. Ist das der von Family Guy? Ja, aber Peter Parker ist doch eigentlich Also keine ist ja Berühmtheit, Rolle, ja. sondern ist eine Rolle. Ja, das schon, ja. Ja, ist auch berühmt. Und Clickbaiting haben wir auch etwas. Oder auch Nein. nicht? Was haben ihr eigentlich bei Berühmtheiten mit P? Pamela Anderson. Ja, bei Clickbaiting haben wir Peter Pan ist schwarz, also dunkelhäutig. Land haben wir Polen. Haben wir auch. Haben wir auch. Beim Filmtitel haben wir Peter Pan. Und bei Tieren haben wir Panda. Haben wir auch. Und du bist nicht. Ja, ich piepse es aus. Okay. Piep Schmerzen. Ich piep's vom Computer aus. Du musst jetzt nicht. Mein Gott, ist ja gleich. Man weiß ja was, oder? Ich hoffe, du redest nicht rausgekommen. A. Stopp. D. Stopp! Nein, ich bin noch nicht fertig. Also, wir haben Berühmtheit haben wir Dwayne Johnson. Ja, also ich gedacht, ich hab gewusst, irgend so einer, das ist. Was haben ihr? Dieter Bohlen. Okay. Und bei Clickbaiting haben wir Dieter Bohlen wird Vizepräsident. Tönt realistisch. Wir haben den noch gekauft Auto. Land haben wir Dänemark. Haben wir auch. Wir haben Dinosaurier. Dann gibt's Das dafür. gibt's. Jetzt mal ehrlich, wie viele Gegenstände gibt es, wo es keinen Filmtitel darüber gibt? Und hier haben wir gleich ist das wie ihr auch. Nein, Und nachher? Darmschmerzen. Die gehen irgendwie Durchfall. Okay. Fünf Punkte haben wir, 13, 14, 13. 3, 3, ja. Super, also das heisst, wir tauschen den Fall aus. Ja, also, adios. Ja, also, let's go. Gute Philippi. Und das ist der Martini. Nein, nur Apfel. Also ich sage jetzt A. A. Stopp. Q. Oh nein! Q. Cool! Haben wir schon? 2 Stunden später. Ja, also stopp. Wir stoppen. Okay. Fangen ihr an. Also, Berühmtheit Queen Elizabeth. Ja, der Qui-Gon Jinn, oder? Nein, Der Quentin Kirin. Das ist ja von fünf Freunden. Der ist nicht berühmt, den Doch, kenne ich das ist nicht. ein Nicht für fünf Freunde, der Vater von der George. Ja, ich würde sagen, an zwei Punkten, weil Peter Parker, weil es eine Rolle ist. Ja, wir sind ja Queen. Also, und Clickbait haben wir Quark auf Taylor Swift. Quer eingeschoben. Was? Quer eingeschoben. Bei Land haben wir, wie heißt es? Quebec. Das ist ist doch kein eigentlich, Land, gell? ich glaube, kein Land, aber das ist doch in Kanada. Heißt das Land, wo es gibt? Aha. Ja. Nicht. Filmtitel? Filmtitel haben wir auch nicht. Haben wir auch nicht. Bei Tieren haben wir Koala. Und ihr? Qualle. Was ich gerade gemerkt habe, eigentlich Koala schreibt man mit K, Koala. Also, und Ausrede. was haben wir Ausreden? Quereinsteiger. Quereinsteiger. Also Ausrede. Wenn du was nicht kannst bei der Arbeit. Was ist denn mit Carsten los? Mit Carsten los? Mit Carsten los? Ich habe Quarkvergiftung. Jetzt mache ich A. Hä? A. Kannst du nur das ABC? Also noch eins. A. Stopp. L. Stopp. Also, was haben wir für Schauspieler oder Berühmtheit? Loki. Das ist Loki. Ah, der Loki ist doch der nordische. Der nordische. Ah, stimmt, ja, der Böse, gell? Wir haben Lili Reinhardt. Die von Riverdale, die, die Ding spielt, die Blonde. Die, die gut aussieht. Ja, sieht auch gut aus, aber Camila Mendes geht besser. Mit zwei Augen? Ja, genau die. Ah. Die mit der großen Nase. Nein, die, die mit dem. Und ein Clickbaiting haben wir Landesverräterin verhaftet. Jemand entlarvt sieht sich aus. Ich bin so stolz, dass wir nach so vielen Stunden schon unser Niveau erreicht haben. Und Land haben wir Lettland. Libyen. Okay. Ah ja. Und bei Film haben wir Lotta Leben. La La Land. Und Tier haben wir Luchs. Luchs. Haben wir auch. He? Und als Ausrede haben wir Liebeskummer. Luftmangel. Das geht auch. Das ist auch eine gute Ausrede. Wir dürfen nichts Komisches machen, weil nachher gibt es sicher so YouTube-Bearbeitungen und so. In der Tat. Also macht ihr an. Ah ja. Ah, 2000 Jahre später. Stopp! V. Was? Für ich auch. So viel später, dass es dem alten Erzähler zu blöd wurde und man einen neuen anstellen musste. stopp! Dann sind Ja, wir wir hier reden auch auch gerade, ja. Berühmtheiten. Venom. Wir haben Vrenis Beri. Spöri. Beri. Und bei Clickbaiting haben wir Veronika ist jetzt mit Shawn Mendes zusammen. Wer ist das? Jetzt Veronika? Das ist die mit dem Bart. Das ist die mit dem Bart! Ah! Wir haben Vögel sterben aus. Und Land haben wir Virginia. Virginia. Vatikan. Ich meine, Virginia ist ein Staat. Vatikanstaat ist auch ein Staat. Filmtitel haben wir Violetta. Venom. Logisch. Macht Sinn, ja. Und Ja. bei dir haben wir Vogel. Haben wir auch. Das ist die Art. Es gibt keinen Vogel, der Vogel sagt. Und bei Ausreden haben wir Vogelgift geschluckt. Verrat. Sorry! Ich muss einen Stift geben. Ich sag einfach A. A, So. K. Stopp. Stopp. Berühmtheit. Kardashian. Heisst sie nicht Kim? Kilian. Wie ist Mbappé. Das ist, glaube der, der verschossen hat, mit Elfmeterschüsse gegen die Schweiz. Ja, genau der. Clickbait-Titel. Kelly färbt Haare. Würde ich auch draufklicken. Kohle ohne Ende. Würde ich auch draufklicken. Land? Kasachstan. Kongo. Land. Ja, safe. Was ist das denn? Eine Bananengruppe? Ja. Filmtitel Kreuzritter. Ich kann es nicht lesen. Oh, Ach, King Kong. Tier. Kakerlaken. Kamel. Und Ausrede? Kacke kam raus. Dies Niveau! Genau dies Niveau! Nein, Spaß, Spaß. Also, next. A. Stopp. G. Stopp. Also, Berühmtheit. Krank. Goethe. Das ist kein Wir haben eigentlich wollen Greta schreiben jetzt am Schluss. Aber Greta Thunberg. Clickbait-Titel. Größter Mensch. Wir haben geschrieben, Grunk zockt nicht mehr. Boah, das ist über der Land? Grönland. Griechenland. Filmtitel haben wir nicht. Garfield. Ausrede? Gras geraucht. Machst du drin? A. Stopp. M. Stopp. Scheiße! Also Berühmtheit haben wir Michael Moore. Michael Jackson. Clickbait hätten wir, wenn man schnell geschrieben Michael Jackson ist zurück. Ja, wir haben gelebt. Ja. Land? Malibu. Mali, was? Das ist ein Cocktail. Ist das nicht Malibu. ein Land? Das ist auch ein Land. Ist Malibu ein Land? Nein. Malibu, Malibu. ist ein Ort Malta am ist ein Land. Pazifik. Was heißt das schon wieder? Moldawien. Moldawien haben wir. Aber weißt du, Echt beim Filmtitel habe ich geschrieben Madagaskar. Ich hätte das ja beim Land auch hinschreiben können. Nennt nichts. Tiermarder Molch. Molch haben wir. und Ausrede haben wir Mückenstich. Haben wir nicht. Ich komme heute nicht arbeiten wegen meinem Mückenstich. Ja, Malaria wäre auch wieder mit dem, oder? Ja, aber nicht in der Schweiz halt. Er hat mehr Punkte als ich. Wieso? Weiß auch nicht. Das ist wieder in der Liga höher oben. wie du. Geil, jetzt sind alle weg. Sollen wir jetzt auflösen? 81, 88. Top! Oh, Wir sind Letzte! Wie viel? 71. Unbedingt bei allen auf dem Kanal schauen, wenn sie einen haben. Genau. Oder Insta oder was auch immer. Und ja, danke, habt ihr mitgemacht. Und habt ihr noch etwas zu sagen? Wenn ihr etwas sagen, oder? Genau. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Tschüss.